Ja, blinkt der oder irgend so was? Ja, wahrscheinlich. Scheiße, ist das geil. Also, wo sin mer stehn geblieben? Servus Leit, was geht ab? Do is euer Sumo King und schön, dass ihr wieder vorbeigeschaut habt zum neuen Motovlog von mir. Wir werden heit e kleine Runden drehen. Es ist endlich wieder ein schönes Wetter und ich bin so froh, weil nach den ganzen Rengerei, das ist mir so auf die Nerven gegangen. Ich wünsche auf jeden Fall viel Spaß beim nachfolgenden Motovlog, Leit. Servus, pfiat euch. Heit is so ein schöner Tag, la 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 la. La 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 la. Ja, da is er noch lang gerannt. Ich hab mir grad erst umgeschaltet. Ich hab's nicht. Ich hab's nicht. Ich hab's ja gesehen, mit meinen eigenen Glubschaugen hab ich's gesehen. Ja, ja. Das ist nicht lustig. Das ist schon lustig. Das ist nicht. Ich hab's gesehen mit meinen Eier. Was, mit meine Eier? Ja. Ich hab Glubschaugen gesagt. Du hast gesagt mit deinen Eier. Nein, bin ich. Ich hab was in die Handschuh drin. Hast du nicht? Oh nein. Ach, mit Zahl. Tau ich nicht. Tau ich nicht. Okay, fahr zu mit dem BMW. Ah, da ist ein Hund hinten drin, fahr langsam, pass auf den Hund auf. Ja, genau. Ah, verzeih, ah, da ist drin, fahr langsam. Ja, wenn ein Tier drin ist, dann muss man aufpassen. Oh, ist der süß, darf ich den streicheln? Ja, darfst nicht. Ich gang, den Kofferraum aufgemacht. Oh Mann, ist das ein süßer Hund. So, macht wieder. Und zwei Blätter, die schauen da, ne? So unterm Fahren. An der Ampel stehen geblieben, Kofferraum aufgemacht. Ah, ja, das ist ein Hund. Kofferraum zugemacht. So eingeschränkt, der bitte streicheln. Ja, Alter. Mann, das ist lustig. Ja, aber die ganze, das war ja übel geil. Der will den einmal streicheln. Hingegangen, wo hinten eingeschrien. Fensterscheiben runtergelassen. Der will den einmal streicheln? Nein, wo hinten eingeschrien, den Kofferraum auf, eingeschrien. Der will den streicheln. Wieder zusammen. Beißt der? Oh, Wheelie, Wheelie, Wheelie. Wow. Oh, das war grad fast ein bissel zu viel Gas. Hey, leck mir am Arsch. Ja, auf mir kann ich. Oh Gott, die steigt da so, das ist brutal. Ich bin auch auf mir gekommen, weil ich losgefahren bin, weil ich bin über Thalau gefahren, ne? Ja. Dann hab ich mir gedacht, Alter, reißt der jetzt bloß zusammen beim Fahren? Ja, ja, blinkt der oder irgend so was? Ja, wahrscheinlich. Scheiße, ist das geil. Ja, da haben wir auch so gedacht, oh, jetzt wollen wir zusammenreißen, weil ich hab irgendwie schon wieder voll den Vogel, ne? Echt? Ja. Ja. Aber ich denk, oh, da langsam. Geil. Nicht, dass du dich umbringst da heut. Nein, nein. Wir fahren da langsam. Vor mir beide einfach unterm Schwatzen. Blinker, Blinker! Ah, jetzt brauchst du einen Mund. Nochmal weitergeschmatzt. Einfach so rein aus Prinzip kurz aufgeregt. Ja, schon. Typisch deutsch. Typisch deutsch, kurz über andere. Ja, ist er so, er biegt ab und dann blinkert er erst. Ja, also hoffentlich schaut jetzt der noch. Hoffentlich schaut der. Ja, Gott sei Dank. Ja, voll drüber über seinen Kiebel. Ja, genau. Was mir gerade eingefallen ist, ich bin einmal mit meinem Mofa in die Schule gefahren, okay? Ich hab's daheim volltankt. Dann bin ich in die Schule reingefahren, dann bin ich nach der Schule gefahren, also bin ich halt heimgefahren, wieder ist mein Mofa angewürgt worden. Dann hab ich mir gedacht, was ist denn jetzt los? Ja, springt nimmer an, springt nimmer an. Schau ich in den Tank rein, haben sie mir den Tank rausgeklaut. Ah. Weil das war schon so einer zum Zudrehen, weißt du, dass du einfach easy aufmachen können und einen Benzin raustun können. Hey, ernsthaft? Haben sie mir einfach einen Benzin rausgestohlen aus meinem Mofa und ich bin irgendwo in der Pampa gestanden und hab dann mein Mofa ausschulden können, bis ich, keine Ahnung, auf der Hauptstraße war, wo ich meinen Vater abholen hab können, weil ich über den Fahrradweg heimgefahren bin. Oh Gott. Ah, das ist bös. Alter, ich hab mir echt gedacht, da hab ich schon einen Glauben an die Menschheit verloren. Was, ich hab's Mofa einfach daheim volltankt und dann nach der Schule fahr ich 3 Kilometer vor mir, ja, was ist denn jetzt los? Ja, ich hab keinen Tank mehr drin. Mein Vater dann so zu mir: „Ja, du musst dein Mofa tanken.“ Sag ich so: „Ja, hab ich doch. Ich hab einen Kanister voll reingeschütt.“ Einen Tag davor noch, aber irgendjemand hat mir den raus. Kranker Scheiß. Ja, sowas hab ich auch noch nicht erlebt. Einfach aus dem Mofa einen Benzin rausgestohlen. Das musst du mir vorstellen. Krass. Ich hätt schwören können, dass das da war. Ja, die Ausfahrt, also die schaut jetzt schon so aus, als wenn's da weitergeht hat. Ja, schon, aber. Oder san mir da rausgekommen? Nein, das war nämlich, wir sind ja da, oder war das weiter vorn? Weil das ist ja dann auch so links reingegangen, dann ist es ein Stückl gradaus gegangen, dann ist ja der Wald schon angegangen, dann ist so eine Linkskurve gegeben und da ist dann bergan gegangen. Ich weiß nimmer, keine Ahnung. Ja, ja, doch. Dreih ma um. Dreih ma um. Ich kenn mich net aus, ich bin net von da. Es ist einer! Einer sitzt dort. Die arme Sau. Aber jetzt wieder ein Ding da. Einer. Ja, der hat jetzt seine Ruh. Keiner belästigt den. Ja, echt, da kann er schauen, du Mo. Ist so. Er kann jetzt in Ruhe seinen Nacken entspannen und dann kann er wieder fahren. Halt doch das Maul. Ich glaub, ist echt lauter geworden. Ja, das kann schon gut möglich sein, weil die brennt jetzt frei. Ausbrennen. Bissl ein Dämmwoll raus da, damit's lauter. Die Deckel raus. Ein Kat aus, braucht man. Kat aus, ich wollte grad sagen, ja. Alles, das braucht man, es ist alles unnötig. Ach, da muss ich auch ganz den Topf. Ja, scheiß drauf, wir brauchen schon den Topf, hab's aus der Rolle raus. Ja, nicht, auf einmal kommen die um Kurven rum, so sehr. Da ist Moos, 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 Moos. Oh, Moos. Gell, warum ist denn eigentlich 70? Was, die Autofahrer sind schlimmer dran wie wir. Die, wenn wir Böschung haben, dann die sind weg fürs Fenster, die kann. Na ja, gut. Ja, wenn ich sicher, da knautscht so nicht. Ja, schon. Ja, gut. Aber mit dem Motorrad kannst du so kurviger fahren, weißt? Aua! Ist da wieder ein Viech gegen irgendwas geflogen? Ja, gegen, ui, ist so viel Vieh. Und schon wieder ein Fahrradfahrer. Und hinter uns ist ein Biker. Ja, ich hab euch vorher schon, bin ja schon vorher schon gegengefahren. Hey, ja moin, er sagt ja was. Danny! Jesus Maria, Alter. Oh. Stört's euch, wenn ich euch hinten nachfahre? Geh mit. Ja. Ja. Eigentlich passt er gar nicht. Aber du musst den Fahrradfahrer da jetzt umschubsen. Und der ist mitfahren. Ja, okay. Ja, okay. Bist du der, der so nasch gewunken hat grad? Ja. Ah, okay. Hey, hast du nicht zu den anderen dazugehört? Nein. Ja, moin, aber der Maß, also das war ein Zufall. Geschmeidig. Ja. Ey, wie schnell hast du da umgedreht, bitte? Ja, das war ja, in der Kurve halt gleich. Also halt da. Rolling Burnout oder was? Das, nein. So gut fahr ich nicht. Aber das schafft man nicht. Wo bist du denn da überhaupt her? Von Straubing wahrscheinlich, ne? Von Furka-Fels. Wo ist denn das? Bei Straubing. Bei Straubing. Ja, sag ich gleich Straubing. Ah, geil. Ja, geil, was bremst der denn mit seiner B-Klasse? Ist ja gut, dass keine C-Klasse ist. Aha. Aha. Lustig. Okay. Aber wie heißt du denn überhaupt? Ich bin der Marco. Ah, Marco, ich bin der Andi. Ich bin der Alex. Ah, ja, bloß. Ich wir's mir wahrscheinlich nicht merken können. Ja, ich auch nicht, also von dem her. Also ich schon. Gut. Also bloß so als kleine Information. Ich hab da eine GoPro dran und über meine Sena nehme ich die Fahrten mit Gespräch auf, bloß so zur Info, gell? Ist okay. Ist jetzt absolut kompliziert erklärt, weil ich grad hardcore konzentriert bin. Hallo. Ah, süß. Hallo. Also bloß, dass du nichts dagegen hast, gell? Bloß. Ja, nein, ich hab kein Problem damit. Gut, das kannst du dann auf YouTube anschauen. Das sagst du. Passt. Sollen wir mir überholen oder sollen wir den nachgucken? Aber da ist er cool. Ah, jetzt kommt ein Moped. Ein Motorrad fahren. Ah, okay. Hab ich jetzt meine GoPro ausgeschaltet oder nicht? Grad hast du gesagt, die rennt. Hallo. Nein, ich hab's ausgeschaltet. Oh, schlafst du ein? Ich hab gemeint, du nimmst auf. Ja, hab ich die ganze Zeit schon aufgenommen. Aber ich mach ab und zu ein bissl cutten, weil sonst wären die Videos 10 Minuten lang und das zum Bearbeiten ist so anstrengend. Ja, Kim, du hast schon mal eine halbe Stunde aufgenommen. Ja, das war unabsichtlich, weil man denkt, die ist ausgeschaltet. Ja, gibt der Rasenmäher wieder. Ah, die läuft. Nein, jetzt verarsch mich nicht. Die läuft, die blinkt rot. Jesus Maria, der Blütenstaub, ich hab nix gesehen. Ja, das ist ja mal. Okay, also sie läuft noch.